Fühlen ist die primäre Bedingung dafür, dass etwas der Mühe wert sein kann. Daher ist die Fähigkeit zu fühlen, wie sie in Organismen anhub, der Urwert aller Werte. Ach, ich nach Hans dir Jonas. Brille, sammeln der Glurt ein Sinter. Frauenlob. Bestirnt werden Brinnen, wünschen sich als sie wühlt, sie wünschen, wünschen sich zu, denn sie hätte sich in Reisen verwuscht. Tritt jetzt gerade es selbst, das tritt ins Licht, sucht die Luftwege lang, sich fort eine Furt zu setzen von sich in sich. Ausschlag, was ist das, ein reichender Schach in der Luft zu ihr aufgemacht, dass der Luft sie dir die Reisen verbuscht, gehabt zwischen uns. In Reisen verbuscht. So von Staub und Licht, die Luft und scheint mir, müssten die Augen so hart. In Reisen verbuscht, hat so zwischen uns gemacht. Die Luft und Steam, so von Staub und gerade es selbst tritt ins Licht, war sich und schlingt fast von was vom Mensch und Teerfarben spiegelt die Luft. Erstreckte sich ein Gestein, war ja so, um die Reste von Totwasserstücke. Verkieselter Stämme sah ja so rasch, leisen Takts schlugen sie diese Grasnarben hoch, gewachsen der Baumbestand, um sie die Reste von Totwasserstücke, verkieselter Stämme, das ist der Kern vom entleerten Gelände, jetzt bart er sich auf, schwarz vom Blöd zu hetzen, das lässt das Licheln es auf, das Taglicht in Wimpern genadelt, dass es verschattet in sich und vom Kamm ab langsam sich sach an den Boden spielt. Unausgesetzt, was da aufgetragen, weil unausgesetzt, halt hin aus unausgesetzt daraus konnte, was ein vielstämmig Sturz und Sturz ineinander knicken, ja knien, daraus konnte grinnt, war die Luft wird herausgemahlen, als das Holz sich, ins Holz langt. Vielstrangig scheitert sich ganz hinein in die eine aus Sandrängen, Brocken, die Ader darin, alles einhegen Finsternis, weiß vom Still, sich im Feuer vermöchten, als brennte es selber, je schwärzer aus sich und das lang. Denn drauf und hinauf geschwemmt ist er und das auf lang geladen, der denn drauf und hinauf verschwemmt ist der aufgeladen, der verschüttet in deinem eigenen Verharren, dem eigenen Verharren, sehren ihr Lichtgerücht, das behelligt das nicht, behelligt es ans draußen halb hingeschnitten, da lockern sich Brocken vom verbindet das Fremd, ehemals inwendig sich aneinander horizontal lang erhellte sie ja nicht, sagen die Grube erhellte es nicht, ein Dunklung schon, so strahlt sich das Moos in sich dichtes Besternt, die darunter im eigenen Grund sich verlaufen, jetzt Schlagstein bestolpert der Sohle in einem sie fehlen, die Wand lang kurz hoch. Was sich ahnen lässt, ans draußen halb Fetzen geschotten, schälen sich vom Kohlenstaub und der Hang spannt, was da außen geschachtet, wie der Puls sollte ja schwimmen in dem eigenen Grund und vergeht fehl, sich trocken ans draußen dahin gebrochen, sollte ja schwimmen im eigenen Grund und sie wünschen sich zu sein. Und sie wuchs, sie sage, und sie wuchs, wünschen sich zu. Und sie wuchs, wünschen sich Kordeln und Linzer, Kordeln in einem Strang sich die beiden Atem, wie der Pulpel und Hirn, Kordeln in einem Strang sich zwischen den Lippen, sie der in ein ganz erhalten sich springen Lippen, den in ein Zittern gedehnte Raum schmilzt, doch ihn, als sie dichter ertaut, sagt, zieht sie hin aneinander verhoffen, sie ihm verströmen, sich zu enthalten. Und da sie Lippen ganz oder was knapp erhalten auf, sich springen, oder was Strom drauf vernimmt sich. Das Holz in der Trift über dem eigenen, gelassenen Laub, trockenen Schlags, gerät seineinander, es drum, brennt auf, augenblicklich nach allem hin, frisst in den alten Augen, und sie wünschen und sie Fleisch wünschen sich in nichts. Der ihr Staub, sagen, sie im Fleisch verfliegen in nichts.
sie wüchs, wünschen sich zu, sage. Blind sagen dunkel und hin, unsere Pupillen umblatten und baden einander. Rasch überblättern sich das, in das Stürzen von Seen, sie sich einschirmen, die zugeschnitzten Rinder sind, der Trist ihrem eigenen, das sind alles, was drein sich noch streiten wird, sie auch der anderen aufpulsen, kerben, zugeschnitzt sich das Rind, trockenen Schlag, springen und das Holz, trockenen aus dem Stamm gehackt. Gerät aneinander, es finstert auf, Stamm an Stamm. Kurz ist der Ritz in der Feuchten und der verglimmt, der geschluckt ist, bevor sein der geschluckt ist, bevor sein jedes zurück und für sich einen Augenblick tiefer ins Wasser drückt. Zurück in die Ufer, das Wasser, das nackte Harz, sie im Einzelnen ruhen. Im auftrocknen Spliss sind sie, die Ringe tief aufgestemmt, fällen sich gerade Luft bis an den Kern ihnen hin. Sporen Moos gehen dünn auf die Lichtgräten, feuchte das Innern, sie stülpen Lamellen aus, Schatten, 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 leise vom sachten Fleisch. Alle körperlangen Schuppen sind wie einander als Kindensage, aufwachen, und sage, und das andere Zeug sagen wir nicht, sage, und das andere Zeug sagen wir nicht. So ruhen die sattes, wie Kiesel, ein offenes Weiß und entwimpert vom Moos, und du sagst mir, die Lappen sind vom Stein gekratzt, die weichen in Scheiteln ja schon vor der Atemluft, schwappen spärliche Läppchen, sie auf, auseinander Zweige, dringst du ins Helle, genau die Algie. Und die Lieder sagst, du sagst mir ein sanftes, sagst weiß, die sind Kieselchen, gleiche Spiegeln, mit schweflichten Sprenkeln rings, drin liegt ihr moosiges Auge. Die Pupille erscheint schwarz, weil es im Auge dunkel ist, Herbert Lippert und andere. Ein moosendes Auge, sagst, wie das es dehnt sich hin, das vom Licht sich nimmt. Und die Lieder, sagst, daran sticken die Wimpern sich dicht, ja, sicheln die Finsternis, seicht liniert im Fell ist das. Und aus dem Auge sagt so beide ans draußen halb bis hin zurück, ans draußen halb hingeschnitten, das scharfe Runde, die sich tritt jetzt, gerade das Schatten, leise, sag mir, haben wir das nur versehen, uns blicklich so ineinander geschwirrt sind, wir sage, die Gräser sacht, du stürzen nur kurz, sage, schau, die Gräser sacht, ihre Rispen im Wind erwidere, sie sind wie biegsam, die Knie knochen sich spirrige Gräten hinein in den Schwammlicht, dass es nicht stürzt in sich. Schlafe Stein, Stolperritten, das Schnurkurzen, Ritten, das Lichtstiche, Finsternis sind, sei es glisten sich Drähte in Wachs, sie wie dunkel, schimmern sie Fingern durch Wühl, des Erwachens zu sich, das es seines, als eines, sich selber erwachsen ist. Und wir, sage, und wir nah, halten sie gegeneinander, unsere Atemstoß, so warten wir hin, denn schlagen sie auseinander, weh und verästeln sich, sind durchflatterte Reiser leise und verzwickt zu verzischeln, sage ein rausgeschabt, wispern sie uns am Ohr. Es schwebt, wirren die Zungen, als machte die Luft ihnen Federn, solange sie nicht hingestutzt auf den Grund, wirren die Zungen, Stolperchen in sich. Die Kieseln, sagst, denen wir Kieseln, klappen, die sind ohne Rinde, wachsen sie engen immer nach draußen hin, wenn sie stoßen sich knapp, erzischt, so ist es Steinern, da in ihrer Nahen Spitzen bewittert sein, was leitet der Reiser leis, sage, und verzwitzt, bin ein rausgeschafft Wispern, sage, und lichte es sein, als habe sich durch flatterte Reiser leis, sage, das andere Zeug sagen wir nicht, sage, und doch, ihr ich lichte, ja, richt mich dir zu. Schlag's das so schnellen Sehnen, wüchs, wünschen sie sich. Schlag's das so schnellen Sehnen, weg voneinander, wenn im Tritt, was der für ein Auf, so weit am rutschenden Stein, den rasch, lass mich tasten, die, diese Lippen, die ihr sieht. Und sagen das andere Zeug, sagen du, dein sagst Arm, und die Iris, dein sagst Arm,
was der glatt geschmiegt ist, denn sicher, es habe man eng in ihn was geschlagen, der schmeidig liegt, fein und die Iris, sagst du, die breitet sich welk, schon sie blättert ihr Bett drin, ein Scheitchen, drin, ein Nadel steckt, Kohle steckt stumpf, ja und pulverig und will sich entzünden, und ist das an dir, dass sie schlag, sind sich hoch, und will sich abschütteln, ich sage, und zu Ende glühen. Und wie blau eure Augen sind, sagte sie. Wie Kiesel, oder zwei Rohsacks, Stückchen vom Brockenweiß, Katzengold, sagst du, das auf einen Schlag hin verloh. Wie blau eure Augen sind, sagte sie, und wie ihr freundlich sprecht. Und ach, welche Zeichen, rief sie aus. Adalbert, als sollten die meine Glieder in ihrem eigenen Zuschnitt und die besiegeln. Iris, und dann die breitet sich welk, schon sie blättert ihr Bett drin, ein Scheitchen, ein Nadelkopf, still nun ist es starr. Als ein Wald jetzt gezirkeltes Rund und das birgt, sagst du samt und ach, dein welche Kind Zeichen, ein gebettet, rief sie aus. Wohl inmitten von, sagst du, als ach, welche Zeichen, rief sie meine aus. Glieder in ihrem eigenen Zuschnitt, sie hielten sie, als Schummel in deinem Zungen, als sei das seine Schreizeichen, als Stumme und wollte nur das sagen, dass du die Luft und die stört sich in was für ein sacht Aufschaudern an dir, wir, das zu sagen, ist zigfach dies auflitt und doch zuckt unter den Himmel ein Stoß an mir in meinerseits zigfach dies wir sie uns beirrenderin auf und wollte das ist zigfach dies auch sagen und litt wollte das horch sagen. Hör doch, dass als fache Schlüpfe, als schlüpften die Zungen sich hin, fort ein Furt, über den Hoch bäumt sich der Gaumen dran, schuppt Zwerchlein, riet, das in zigfach ins Hoch. Lisch, dies zwischen zwei wirft die Luft auf, die schnirgelt sich auf, sieht er ihre Licht, ach, Sichelchen, ist von den Bäumen ein, ach, wird so, was wird so, sie schauen sich dürr, gezüngelt vom Hochzerren, immer sich hinrichten gegen das Licht, wie sie zusehen leicht liegen und in das Loswerden niedergesintert liegen, kreuzweise ergeben den Wipfeln, wie die sich sickeln im Wind, hör doch ihren Auf, wieder rieb, hör doch, wie den Zusehens entliegen, sage und fern, nur im Auflautend Wissen um sich beieinander. Und dir sind, schau dir die Nadeln, als ob sie entfliegen im Aufknistern, dies immerhin weg, dazu entfallen sie nur kurz aufeinander und nicht sich getrocknet. Und wie das zu riechen ist, wenn im Aufrieb der Schritte ihr Auge bricht, getrocknet zerfallen sie in ein Vielfach sich wiederranden. So sticht es ins Draußen, dies erstickt, dies finster Glimmen von ihnen ist winzig, doch nadelfein setzt es Scharten in sacht in die Bodenluft und sie verstreichen, gewetzt aneinander stoßen ein Aufwellen aus, hinaus über sich vom Verlaufen aussanden sich. In der Stückweise jetzt eigenen Zeit. Und vielleicht zu sagen, das wollte. Und vielleicht können wir unter uns sie beschließen, versammeln ins Reglos, verhalten werden in sich, die uns beirrende aller Luft benommen, lasten wir uns ihnen an und den in einen Film geschmiegten Schweiß, dass er Salz für sie eine Locke von Todwasser ist, darin durch Stick schlicken, sie sich ins gemeinsam Enden in eins, dass er ihnen ein Einweben Krustwasser ist. Schlucke, schaudern aus, als der Atem flaut, wo die Zungen sich ablauben von sich, das drüber flickt die Luft, stochert's trocken und doch, als ob drein gestückt jetzt da eine Linse ist, dass er ihnen ein Einweben Krustwasser ist und uns wird es nicht. Denn verschwistert, Christine Lavant verschwistertes schläft nimmer beieinander und aufeinander lauten, auch wenn noch mein Atmen es stockt noch in deinem Mund liegt, als dies einmal verhangen drin, allweil verkieselt, beschlossen, lauten wir beide nicht aus. Aufeinander lauten wir beide nicht aus.
2. Aber die Lippen sind ausgewildert, drück. Eine Kehre in sich setzen verschont sie zuletzt aneinander an. Sie probieren ein verbliebenes Verbrunnen als trockener Dornschaft. Vom Versiegen fällt ihnen ein und sie stolpern doch, finden sich auf darin, fangen. Ein haspelnd verhornen sich an.